Servus miteinander, ich bin hier im Deutschen Theater und das ist der absolute Wahnsinn. Ich war gerade bei Hansjörg in House of Mystery. Also kann man auf alle Fälle empfehlen. Eins muss ich allerdings sagen, sie werben hier, dass Pamela Anderson dort auch auftritt und sie tritt auch auf. Sie kommt ganz gnadenlos. 3 Minuten. 3 Minuten ist sie auf der Bühne und dafür wird eine große Werbung gemacht. Aber vergesst mal Pamela Anderson. Naja, für 50, geboren ist sie ja 67, schaut sie noch relativ gut aus. Was ich aber empfehlen kann, ist der Hans Klok. Ein Wahnsinnszauber nach dem anderen. Schaut's euch einfach im Deutschen Theater aktuell Hans Klok an. Er ist noch bis zum kommenden Sonntag da. Pfiat eich, Servus, hier ist der Neuzeit Bayer, Wable, der Hergrennt.